Ich bin nicht ungerecht, doch auch nicht mutig. Sie zeigten mir da heute ihre Welt. Da sah ich nur den Finger, der war blutig. Da sagt ich eilig, dass sie mir gefällt. Den Knüppel über mir, die Welt vor Augen, stand ich vom Morgen bis zur Nacht und sah das als Metzger etwas taugen. Und auf die Frage, freut's dich, sagt ich ja. Und von der Stund an sagt ich ja zu allen. Lieber ein Feiger als ein toter Mann. Nur um in diese Hände nicht zu fallen, billigte ich, was man nicht billigen kann. Ich sah den Junker mit Getreide wuchern, hohlwangig Volk zog vor ihm tief den Hut. Ich sagte laut, umringt von Wahrheitssuchern, er ist ein wenig teuer, aber gut. Die Unternehmer dort, nur jeden dritten, können sie brauchen und verwerten sie. Ich sagte den Nichtunternommenen, die müsst ihr bitten. Ich selbst verstehe nichts von Ökonomie. Sah ihre Militärs Raubkriege planend, die man aus Feigheit frei herumgehen ließ. Ich trat vom Gehsteig und rief Böses ahnend: Hut ab, die Herren sind technische Genies. Die Volksvertreter, die den hungrigen Wählern versichern, dass es durch sie besser wird. Ich nenn sie gute Redner, sag, sie haben gelogen nicht, sie haben sich geirrt. Sah die Beamten Schimmel angefressen, ein Riesenjauchen Schöpfrad halten sie im Schwung. Selbst schlecht entlohnt für Treten und für Pressen, ich bitt für sie um eine Aufbesserung. Die Richter, die das Eigentum verteidigen, versteckend unterm Richtertisch den blut'gen Schuh, willigt, da ich nicht darf, auch nicht beleidigen, doch tu ich's nicht, weiß ich nicht, was ich tu. Ich sag, die Herren kann man nicht bestechen, durch keine Summe und zu keiner Zeit, zu achten das Gesetz und Recht zu sprechen. Ich frag, ist das nicht Unbestechlichkeit? Dort drei Schritt vor mir seh ich ein Gerüpel, die schlagen ein auf Weib und Kreis und Kind. Da seh ich eben noch, sie haben Gummiknüppel, da weiß ich, dass es keine Rüpel sind. Die Polizei, die mit der Armut kämpft, damit das Elend uns nicht überschwemmt, hat alle Hände voll zu tun, wenn sie mich vor Diebstahl schützt, für sie mein letztes Hemd. Nachdem ich so bewiesen, dass in mir kein Arg ist, hoff ich, dass ihr mir durch die Finger seht. Wenn ich mich jetzt zu jenen auch bekenne, von denen Schlimmes in der Zeitung steht, den Zeitungsschreibern mit dem Blut der Opfer schmieren sie's hin, die Mörder sind es nicht gewesen. Ich reiche euch die frisch bedruckten Blätter und sag, ihr Stil ist aber gut, ihr müsst es lesen. Der Dichter gibt uns sein Zauberwerk zu lesen. Was er für Geld dort schreibt, ist gut gesprochen. Was er umsonst verschweigt, die Wahrheit wär's gewesen. Ich sag, der Mann ist blind und nicht bestochen. Der Händler dort beschwörend die Passanten. Nicht meine Fische stinken, sondern ich. Braucht selber keinen faulen Fisch zu fressen. Den halt ich mir warm, vielleicht verkauft er mich.
dem Mann halb von Furunkeln aufgegessen. Kaufend ein Mädchen mit gestohlenem Geld, drück ich die Hand vorsichtig, aber herzlich und danke ihm, dass er das Weib erhält. Die Ärzte, die den kranken Armen wie Angler den zu kleinen Fisch wegwerfen, kann ich krank nicht missen. Ich leg mich hilflos ihnen auf den Tisch. Die Ingenieure, die das Fließband legen, das den Arbeitenden die Lebenskraft entführt, lob ich des technischen Triumphes wegen. Der Sieg des Geistes ist, der mich zu Tränen rührt. Ich sah die leere arme Steißbeintrommler formend das Kind nach ihrem Ebenbild. Sie kriegen ihr Gehalt dafür vom Staate. Sie müssten hungern, sonst dass sie mir keiner schilt. Und Kinder seh ich, die sind 14 Jahre und groß wie 6 und reden wie ein Greis. Ich sag, so ist's doch auf die stumme Frage, warum ist's so, sag ich, dass ich's nicht weiß. Die Professoren, die mit schönen Worten rechtfertigen, was ihr Auftraggeber macht, von Wirtschaftskrisen sprechen statt von Morden, sie sind nicht schlimmer, als ich mir's gedacht. Die Wissenschaft stets unser Wissen mehrend, welches dann wieder unser Elend mehrt. Verehre man wie die Religion, die unsere Unwissenheit vermehrt und die man auch verehrt. Sonst nichts davon, die Pfaffen stehen mir nahe. Sie halten hoch durch Krieg und Schlechte rein den Glauben an die Liebe und fürsorgt oben. Es soll dies ihnen nicht vergessen sein. Seine Welt, Gott und den Wucher loben, hörte den Hunger schreien, wo gibt's was, sah. Sehr feiste Finger deuteten nach oben, da sagt ich, seht ihr, es ist etwas da. Gewisse Sattelköpfe, die vor Zeiten der Maler Cross entwarf, sind hörig auf dem Sprung. Der Mensch hat jetzt die Gurgel durchzuschneiden. Die Pläne finden meine Billigung. Ich seh die Mörder und ich seh die Opfer und nur des Muts und nicht des Mitleids bar. Sah ich die Mörder ihre Opfer wählen und schrie, ich billige das ganz und gar. Ich seh sie kommen, seh den Zug der Schlechter, will doch noch brüllen, halt und da nur weil. Ich weiß es stehen, Hand am Ohr die Wächter, hör ich mich ihm entgegen brüllen, heil. Da Niedrigkeit und Not mir nicht gefällt, fehlt meiner Kunst in dieser Zeit der Schwung. Doch zu dem Schmutze eurer schmutzigen Welt gehört, ich weiß es, meine Billigung.